Bianca! Bianca! Ist alles in Ordnung? Was denkt ihr denn? Schaut euch nur um. Und die arme Bianca. Wenn ihr etwas geschehen ist. Aha! Oh, meine Liebste. Gott sei Dank geht es dir gut. Ezio, das ist Bianca. Bianca, Ezio. Entzückt? Also, ich weiß eure Namen, aber nicht, warum ihr hier seid. Es sind Geschäfte mit Silvio Barbarigo. Könnt ihr mir helfen? Ah, es wäre mir eine Ehre. Aber es wird mehr brauchen als nur uns zwei. Drei, um seine Streitmacht zu schwächen. Was meint ihr, was zu tun ist? Ich gehe und bereite meine Leute vor. In der Zwischenzeit befreit ihr die, die bei Silvios Angriff gefangen wurden. Mein Gewissen sagt mir, dass ich sie nicht zurücklassen darf. Verstanden. Ich werde mich darum kümmern. Viel Glück da draußen, Ezio. Lasst niemanden zurück. Befreien. Wo ma? Eine Geiselbefreiung, mein zweites Spezialgebiet. Ja, da wird das Türmchen doch. Wenn ma grad da sind. Dann besteigen ma's. Einen Turm musst du besteigen. Wenn zum Besteigen ist er da. Hab ich gehört. Also, wollen wir synchronisieren? Und dann könnt ihr aus. Instandhaltung des Arsenale zu finanzieren. Es gibt einige Ausnahmen. Bitte lest die Verfügung, um zu sehen, ob ihr abgabepflichtig seid. Hey, Mutter. Leg mal kurz Worte. An alle Cittadini! Da die finanziellen Mittel aufgrund der Verteidigung, mio Dio! Du, Gefühl, blöd, nervt doch. Zivilist. Noch ein Zivilist. Und Terrorist. Der Ihnen solche Angst einjagt. Damit will ich nichts zu tun haben. Er ist ein Terrorist. Der kriegt die Watschen. Also auf dem Sperrgebiet. Worum es auch gehen mag, lasst mich bitte aus dem Spiel. Und ein weiteres Türmchen. Pass auf. Auf, du. Scheint mir bekannt in Mannheim. Noch so ein Kasper. Idiota. Scheiße, mein Sprung ist nicht gegangen. Eccolo! Stoppt ihn! Habt ihr Probleme? Mit dem Messer. Den finden wir schon. Es ist wohl Zeit zu gehen. Da noch schlechte, gell? Der wird zu blutig, du. Aber immer noch das Gleiche, oder was? Und er gab nicht auf. Bis man den erschlungen hat. Komm, die versenke ich. Ein Irrer, schön. Die gewaltgeilen Zivilisten. Die stehen drauf. Es gibt einige Ausnahmen. Bitte lest die Verfügung, um zu sehen, ob ihr abgabepflichtig seid. Attenzione! Der Strafkatalog für Wucher und unlautere Geschäfte in Venedig wurde überarbeitet. Die neuen Strafen wurden als Mein Doppelsprung, wie ist der gegangen? Weiß ich noch einer? hinzugefügt und können in allen kommunalen Behörden eingesehen werden. Oder war er das? An alle Cittadini! Da die finanziellen Mittel aufgrund der Verteidigung der ausländischen Interessen der Republik knapp geworden sind, wird auf alle Importe von nicht lebensnotwendigen Nein, das sieht man gar nicht. eine Abgabe fällig. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Attenzione! Wegen des kürzlichen Feuers während eines Festes in San Polo hat der Doge verfügt, dass die Herstellung von Feuerwerkskörpern bestimmten Normen unterliegen muss. Der tut mir ein bisschen widerspenstig. Die entsprechenden Listen vorlegen. Jeder hat sich an diese neue Regelung zu Oder ist lang nicht? Moment, da is gut. Oder net? Scheiße. Ich bin schun drüben. Scheiß drauf. Oder muss ich? Alle Händler, die mit Gewürzen aus dem Osten handeln. Ein neuer Muss ich do uff, oder was? Um die Kosten der Instandhaltung des Arsenale zu finanzieren. Es gibt einige Ausnahmen. Bitte lest die Verfügung, um zu sehen, ob ihr abgabepflichtig seid. Attenzione! Wegen des kürzlichen Feuers während eines Festes in San Polo hat der Doge Wo is mein Ziel? Also, do is. Vorbei. Bestimmten Normen unterliegen muss. Den Turm brauch ich net unbedingt. Den brauch ich. Vielen Dank für die Hilfe, Freund. Wir würden mit euch kämpfen, wenn ihr uns wollt. Gut, hier lang. Attenzione! Der Verdammt, Mann, wir marschieren jetzt. Dummi. Wir suchen uns ein bissel Streit. Ein Streit ist mein Geschäft. Neben Chaos. Der südlich-dalmatinischen Küste kommen, sollten sofort von einem Heiler untersucht werden. Bruder, ausgehört. Hallo Ladies. Wollt ihr Blut sehen? Nur her damit. So, lasst die Suppe fließen. Da ist er! Auf ihn! Schaffen die an? Wahrscheinlich nicht, oder? Bei dem Gefuchtel. Wir sind bei euch, Freund. Geht einfach voran. Folgt mir nach. So, geht voran. Er ist hier! Kommt, meine Freunde! Ich gebe auf! Gnade! Was habe ich Wer greift an? Die Wunder. Dir bringe ich Manieren bei. Dir bringe ich Manieren bei. Ich sehe ihn! Mir nach. So, haben wir's jetzt? Oh, verdammt. Hey, warte mal. Das ist eine gefährliche Ecke hier. Ne Codex-Seite. Die braucht der Leonardo. Frisch gefangene Egel. Wer braucht einen Aderlass? Da! Glaubst du, du kannst tun, was dir gefällt? Stronzo? Dir bringe ich Manieren bei. Bleibt dran. Unten ist Ruhe. Passt, oder? Weiter geht's. Könnt ihr klettern? Ein bissel, oder? Vielleicht aber gar nicht. Also, was sind die? Du hast deine Grenze überschritten, Bastardo. Alter, wer mit seinem Steckerl da? Ich sehe ihn! Und der da? Holt der mich um, oder was? Jeder schaut dazu, gell? Keiner tut was. Typisch. Man munkelt, dass das neue Gerät aus Padua Da munkelt nicht, sondern sterbet. Also bloß is auch keiner. Gut, hier lang. Dann die nächste Ladung. Gemeinsam werden wir die Barbarigo vernichten. Gemeinsam. Ich glaab, die schaffe ich alloa aa. Der Mann der guten Worte. Ich hörte, dass er ein Kloster betrat und die Hälfte der Einen Rat. In meiner Truh hätt ich widder jede Menge Kohle, gell, awwer do möcht ich gar net um. Weil's eine Plagerei is. Daran, Bertuccios Fucina zu besuchen, um alle Arten von Schmiedewaren. Ja, besser, Mona. Schlag auf Schlag, gell? Gleich weiter mit der nächsten Mission. Wenn du schon mal gut dabei bist. Ma cosa? Was ist denn? Net, das is wieder bei Null. Ja, Kistal, du do. So einsam ohne mich. Is das nix. Was willst du hier? Geh runter! Runter! Was ich hier will? Das fragt er mich. Was hast du davon? Du stell keine dummen Fragen. Meistens gesünder. Die Buam do drin, habt ihr was? Do war ich schon, oder? Merkwürdige Art der Fortbewegung. Ich bin schon weg. Ich habe euch anscheinend gestört. Meister Bartolomeo, wie schaut's denn aus? Lebenserwartung etwa 5 Minuten, schätze ich. Salve, Ezio. Willkommen. Salve, Bartolomeo. Und gut gemacht. Mein Heer erstrahlt in altem Glanz. Jetzt wird Silvio erkennen, was für einen Fehler er gemacht hat. Wie sollen wir vorgehen? Ein direkter Angriff auf das Arsenale? Nein, sie würden uns am Tor massakrieren. Ich habe einen anderen Plan. Nehmt meine Männer und verteilt sie im Bezirk. Der Ärger, den sie machen, wird Silvio zwingen, die meisten seiner Wachen abzustellen. Und wenn das Arsenale etwas leerer ist, kann ich hinein und ihn töten. Esatto. Ihr werdet kaum Gegner haben. Hoffentlich schluckt er den Köder. Oh, keine Sorge. Das wird er. Freunde, wir beziehen Position. Anschließen. Kaum Gegner, meint er. Wir haben nie Gegner, wir haben nur Opfer. Bumm, über die Mauer. Mein Gott, ist der übergeschnappt? Können die kraxeln? Schaut mir nix aus. Kennen wir die Buam? Passt, oder? Vicky. Da! Adesso basta! Der fix. Dir bringe ich Manieren bei. Jetzt hätten wir überall einen Krieg. Der Bengel in der Rüstung. Oh, Scheiße. Warte mal. Meine Waffen. Mein Säbel verloren. Ja. Mein Schwert krieg ich wieder? Nein. Halt. Qui, tun wir es. Wetter. Das letzte Mal is net gegangen. Da hab ich die Kundschaft da. Oh, ich bin nutzlos. Perdonate, Signore. Bumm, ich seh ihn. Der Terrorist des Hauses. Aber er sieht mich nicht. Doch, er sieht mich schon. Kumpel, geh lieber. Du kriegst die Watschen. Hey, Türmchen, wart mal. Hey, was sollte das denn alles? Hey, fick, geh weg da. Mein Sprung, das weiß ich wieder. Ich weiß schon, du fragst wieder. Du Volldepp. Okay, Leit. Wollen wir die Blicke reiten lassen. Damit du di auskennst in dem Eck. Ich habe ein Elixier aus Blei und Granatapfel gebraut. Ideal für die Leber. Ja, bitte, vier Ziele, wo sind die? Die da? Haben wir gleich. Komm, überrenn's. Da ist er. Du hast eine Grenze überschritten. Da hab ich schon. Schicke dich ins Grab! Schaffen die den? Wahrscheinlich, oder? Die spielen ewig damit. Lasst mich in Ruhe. Wartet hier auf mein Signal. Wie ihr wünscht. Seguimi. So wie ich wünsche. Und die anderen Kasper gehen mit. Wir müssen da um. Drei Ziele haben wir noch. Da! Verdammt noch mal! Hier! Bastard bringe ich meinen Nieren bei. Du kannst tun, was dir gefällt. Bringe ich meinen Nieren bei. Ja, da hab ich wieder mal meinen Säbel verloren. Dieser Depp. Bei der Messer. Her damit. Ich besäße nur eine Unze eurer Courage, liebe Ledicca Signora. Was ist mit dem Sackel da? Krieg ich das auch? Jawohl. Ein Hackel frei Haus, geh mal weg da. Den hau ich dir in den Schädel rein. Hier lang. Bravo, forza, sehr gut! Ja, hau ihm eins auf die Rübe! Also eigentlich müssen wir da mit. Hätt ich gesagt. Kommt mir bekannt vor. Ja, Ladies. Komm her doch. Kumpel, oder was? Jawohl. Mit der Axt des Vertrauens. Geht das? Hau ihm in den Sack. Dann kriegt er's. Keine Minute. Gut, hier lang. So, das Gebiet haben wir gesäubert. Bleiben nur zwei. Haltet diese Stellung. Wird erledigt. Seguimi. Haltet die Stellung. So geh immer. Da! Glaubst du, du kannst tun, was dir gefällt? Und so! Ein paar letzte Deine Worte für dein Bein. Nichts damit zu tun haben. Bumm, wegspennt. So, schlachtet die Sau. Geh mich wieder zu Haus. Ihr Volldepp. Ich wollte nur einen ruhigen Tag. Einen ruhigen Tag. Bleib weg von mir. Bitte, bleib weg von mir. Heilerdienste. Die Schäfchen des Herrn. Ja, Kistel. Du einsam? Hammer gleich. Raaju, fass ihn! Adesso basta! Hey, Amigo. Dir bringe ich Manieren bei. Mein Angriff abgewehrt. Aber der war zu viel des Guten. Hopp, die schon. Direkt da. Lass mich in Ruhe! Bleib dran! Ich sehe ihn nicht mehr! Ich sehe ihn! Was möchtest du? Der Fix, du bleibst da draußen. Rotbur. Los geht's. Hier werdet ihr warten. Gebt ein Zeichen, wenn wir zuschlagen sollen. Und ihr werdet hier warten, bis ihr schwarz seid. Hammer schon? War nicht noch einer? Mir wurscht. Der Turm da, gell? Ja, wo bin ich nicht raufgekommen? Aber jetzt wollt ich meinen Sprung wieder. Jetzt kann ich vielleicht den Bocker. Oder, warte mal, das andere, oder? Mir wurscht. Ezio, affi do. Mach mir keine Schande. Oh Scheiße, wo geht die verkehrte Seite? Da drum, schön. Auf die Spitze der Frechheit. Pleitegeier, ja, wo doch.